gemeinsam gestalten. Mit diesen Worten des Jubiläums 50 Jahre Gebietsreform möchte ich Sie, liebe Gäste, heute ganz herzlich hier bei uns begrüßen. Mein besonderer Gruß geht unserem Landrat, Herrn Dr. Jürgen Ludwig, der zu diesem Jubiläum aufgerufen hat. Mein herzlicher Gruß und großer Dank gilt unseren mitwirkenden Vereinen und Solisten. An erster Stelle dem Schulchor der Grundschule Geslau-Windelsbach. Den Solisten Leonhard Vogel und Dieter List, begleitet von Viktor Schlund am Schifferklavier. Der Blaskapelle Geslau, dem Männergesangverein 1875 Geslau und dem Gesangverein Stettbach-Karotshofen. Sowie dem Kirchenchor und Pfarrer Klaus Neumann für seine Andacht. Wer gut aufgepasst hat, der hat gemerkt, welche Vielfalt an Vereinen die Gemeinde Geslau hat. Entlang der Wege werden Sie mit Hinweistafeln über die geschichtlichen und geologischen Besonderheiten bzw. Vorkommnisse informiert. Sie laufen ein Stück auf den Kirchenweg, den vor Ihnen schon einige hundert Jahre viele Menschen vor Ihnen gegangen sind. Über den QR-Code können Sie mit Ihrem Handy noch weitere gespeicherte Informationen abfragen. Über den Platz schaut und so viele Menschen sieht, die zusammenkommen, um an etwas zu erinnern, 50 Jahre Gebietsreform, was vielleicht ein bisschen sperrig ist im ersten Ansatz. Wünsche schicken mir die Sterne, zum Himmel hoch in weite Ferne. Gott sei mit uns auf unserem Wege und gib uns allen deinen Segen. Vor 50 Jahren stand ich kurz vor dem Abitur und damals war der Begriff Heimat sehr umstritten noch, ähnlich wie der Landschaftsbegriff in der Geografie. Wo ich geboren bin, der Ort kommt in der Ferne mir, doch immer in mein Sinn. O Geslau, du mein Heimatort, du bist so schwer für mich, ist der ganz Dorf im Frankenland und ich vergesse ihn nie. O Geslau, du mein Heimatort, so schwer für mich ist der ganze Ort im Frankenland und ich vergesse ihn nie. Thank you.
Geh aus meiner Sohn, so gefreut in dieser lieben Sommerzeit an deines Gottes Gaben. Schau an der schönen Gärten zier und siehe, wie sie mir und dir sich ausgeschmückt haben, sich ausgeschmückt haben. Zurück in die Geschichte, nämlich in das Jahr 1819. Damals war Bayern noch ein junges Königreich. Bayern hat man noch mit I geschrieben und nicht mit Y. Und die industrielle Revolution war noch ganz weit weg. Strom hat es keinen gegeben um die Zeit, als der Keller gebaut wurde. Deine Wälder hör ich rauschen und vernehme Vogellaut. O du Heimat, wundersüße, ach wie bist du mir so traut. Aber zu verlangt da. Das darf man jetzt ja schimpfen. Der Gesang Franz Stettenberg. Wir sind alle, es fehlen halt keine. Mehr sind wir nicht mehr. Wir wandern in die Welt, hinein. Auf grünen Wanderwegen, ja, wir wandern so. Auf der schalen Weg, ein Wanderburschen, ein Lied, da liegen Dörflein wunderschön, am sonnbesetzten Rebenhöhn. Ein helloses Angesicht wird das Leben für uns strahlend und groß. Vogelstimmen auf den Feldern, die Bäume hoch am Hang, vertraut den neuen Wegen, nicht vertraut den neuen Sofas.